Oh mein Gott, ist das der, für den ich ihn halte? Ja, Old MC. Mit wem wollte ich dich überraschen? Der Mann ist der beste Young MC-Imitator, den es gibt. Der Typ ist genial. Vielleicht sagt er für uns mal, bleib geschmeidig. Alter, der Kerl ist mit dem Spruch ja ein Jahr aus auf Tagungen unterwegs. Ich bin ziemlich sicher, den kann er nicht mehr hören. Stimmt wahrscheinlich. Bleib geschmeidig! Hey, bleib geschmeidig! Bleib geschmeidig! Sie bleiben geschmeidig! Old Young MC, bleib geschmeidig! Sie sollten geschmeidig bleiben. Jetzt kann ich sterben. Sagen wir, ich wäre zu aufgeregt, um die Kleine da drüben anzumachen. Was für einen Rat hätten Sie? Bleib geschmeidig. Okay, okay, was ist, wenn ein cooler Song gespielt wird, aber ich traue mich nicht auf die Tanzfläche? Was mache ich dann? Bleib geschmeidig. Sie sind klasse, Mann. Was trinken Sie? Wir geben einen aus. Bleib geschmeidig. Gibt es sonst noch Fragen? Ja, Sie da hinten, bitte. Bleib geschmeidig! Ich bin so wütend, ich weiß einfach nicht, was ich zu ihr sagen soll. Wagen Sie es bloß nicht. Ein Teil von mir will mit ihr reden, ein Teil sagt mir... Bleib geschmeidig! Sie haben psychische Probleme, Sir. Gehen Sie zum Arzt.